What's up, what's up? Wie Jungs. Ihr denn alle? Vemos qué tal, mi hermano. ¿Qué pasa contigo? ¿Qué pasa conmigo? Siempre lo mismo. Das ist mir Rückgabe. Wer sind denn ihr jetzt? Das ist mein Hermano und das ist der Leo. Das ist der Leo, Du kennst mich, in dem Fall muss ich dich auch kennen. Ja, Mann, ich bin der Paco, Mann. Ich bin der Josef Sigurd Gore. Nehmt Oh, mal Masken Goldstein, ab, Mann, ich will Goldstein, mit euch was reden, geht oh. ab, was geht ab? Das ist der Leo, das ist der Chef von der P9, das ist mein Bruder. Ja, ich hatte auch schon eine Auseinandersetzung mit diesem Leo. Das ist mein Bruder, weißt du. Wer redet da? Ich rede hier. Ja, ich Ich bin weiß ja hier, nicht, wer Paco. redet. Ich bin auch Ich Paco. hier. Okay, warum hast du eine Waffe in der Hand, Mann? Mach Waffe weg, darfst du nicht. Ich wusste gar nicht mehr, dass ich etwas dabei habe. Darfst du nicht mehr, Mann. Das ist unglaublich. Das hat niemand gesehen, Jungs. Oh shit. Wie geht's dir, Bruder? Fuck, wir sind ein bisschen unterwegs, Bro. Das sind meine Hermanos. Die sind von Kolumbien und Mexiko, von überall gekommen. Sí, hermano. Habt ihr etwas vor, oder was? Ja, wir haben eine ganz große Sache vor. Zum Beispiel? Wir machen eine neue Kartell. Eine neue Kartell? Sí, señor. Ja, Du siehst, immerhin es ist verdammte Scheiße, 1:30 Uhr morgens und wir sind immer noch stabile acht Leute hier. Immerhin einer, der sich ein bisschen zu benehmen weiß. Sonst hörst du immer Puto, dies, das. Einer, der sich immerhin ein Nein, bisschen nein, den ich Verstand weiß schon, wie zusammen ich hat. Muss reden mit dir. Du bist von 12er zu 12er, weißt du. Ah, du bist der Zwölfer. Also ich bin El Mano de Reja, ich bin die Elfte. Wir müssen gut miteinander arbeiten. Ah. Auf Hermano, jeden Fall. Look, ich weiß nicht, inwiefern ihr P9 kennt. P9 hat nie einen Krieg gestartet, aber wir beenden den Krieg. Ich habe keinen Krieg mit euch. Von dem her. Nein, deswegen, Ja, darum hallo, ich bin ja ein Mexikaner von Albanien. Du bist Da können wir gute Business machen. Du, für Business bin ich immer Zeit. Alles, was mit Geld zu tun hat, ich bin da für Geld. Das Ja. ist sehr gut, hermano. Rücken zu Rücken, Geld zu Geld. Oh shit. Ja, Jungs, ihr seid herzlich willkommen. Ich spendiere euch ein Auto. Weisst? Der Devin steht auch noch rum und der Manni vermisst euch, ihr Penners, Mann. Oh, wo ist der Manni, Mann? Der kriegt noch meine Bot. Ja, ich wollte noch eine Runde Billard gegen Manni spielen. Ihr könnt alle zusammen schauen, ich ficke ihn. Und ich spiele auch um ein Boot diesmal. Ja. Was, wieso spielt ihr um Mini-Boot eigentlich? Ich kaufe hier für eine halbe Million und nicht zahlt, Mann. Die spielen einfach um Mini-Boats. Ja, ich schwöre, zum Glück bin ich Buchhalter. Ich hab Mann. gar nicht gespielt. Zum Glück bin ich der Buchhalter, alles Ich hab notiert. noch gar nicht gespielt, ja. Ja, also, mal ganz langweilig hier. Kommen wir uns für etwas entscheiden. Go machen. Ja, was willst du machen? Ja, Bro, ist der Mann um? Da mich nochmal. Danke Das sehr. ist unglaublich, dieser Hermano. Suchen wir Mani, komm. Also, kommt mal mit. Okay. Yalla. Fahrst du vor? Kommst du mit grad? Fahrst du mein Auto? Hey Tarek, steig mal ein, Bro.